Junge, bin ich nervös vor der Reaction heute. Nachdem Capital Bra sein sehr persönliches und emotionales Album rausgebracht hat, hat er auf einmal wieder richtig auf Kacke gehauen und gezeigt, dass er trotzdem auch noch aggressiv rappen kann und genauso der alte Capi sein kann, wenn er möchte. Und jetzt lädt er auf einmal einen Song hoch mit dem Namen Liebe ist. Leider haben wir kein Musikvideo dazu, wir haben nur einen Visualizer. Das ist aber kein Problem, das kriegen wir trotzdem hin, das haben wir ja sonst auch immer so gemacht. Und ich habe echt Angst. Ich hoffe, dass dieser Song so richtig persönlich wird, so richtig tief in die Materie geht. Keine Ahnung, vielleicht ein bisschen mehr über ihn und seine Frau erläutert als in dem Video. Ich meine, in dem Album. Aber ich würde sagen, lass uns gar nicht so lange labern. Wir gehen sofort rein. Let's go. Sehr schönes Cover übrigens. Wahrscheinlich AI generiert. Das sieht schon ein bisschen KI generiert. Ja, ja, na. 300 Kickdown, Tunnelblick, kein Netz, Herzbunker, kein Traum, unbedingt weit weg. Dicke Schloss, schwache Draht, Passwort, Hightech. Alles tun, damit sich nie wieder jemand einhackt. Okay, okay, es geht schneller voran, als ich dachte. Ich dachte, es wird ein langsamerer Song. Ich lauf, Mask auf, guck, wie die Zeit rennt. Ihr habt mich doch genug gefickt, reicht jetzt. Meine Taschen voller Geld, ich bin reich jetzt. Aber lass mein Herz in Ruhe, da ist kein Cent. Du brauchst mir nichts beweisen. Nein, ich liebe dich, hat nichts zu heißen. Boah, ist das eine geile Message. Nimm mich emotional aus, fick meine Finanzen, aber lass mein Herz in Ruhe. Lass meinen Verstand in Ruhe, lasst mich in Ruhe. Nimmt, was ihr wollt, aber lasst meine Seele in Ruhe. Das ist eine richtig geile Message. Ich liebe dich, sagen doch die meisten. Ich betäube meine Liebe lieber, als sie dir zu zeigen. Boah. Du brauchst von Liebe nichts erwarten. Liebe spielt mit falschen Karten. Ah, heute Digga. Sagt sie, ich liebe dich zu dir. Morgen sagt sie, ich liebe dich zu jemand anderem. Liebe ist wie einzelhaft, Liebe hält dich wach, Tag und Nacht. Liebe fühlt sich stark an, sucht dich stark, aber Liebe macht dich schwach. Ja, ich bin da nicht so ganz d'accord mit dem, was Capi da sagt. Natürlich kann Liebe richtig ficken, aber das ist ein zweischneidiges Schwert. Es kann halt dich so gut fühlen lassen wie kein anderes Gefühl auf der Welt. Aber dann halt eben auch im Gegensatz. Alles, was man Gutes hat, hat seinen Preis, den man zahlen muss. Und ich finde, auf Liebe zu verzichten oder so schlecht zu reden wie in diesem Song ist unfair. Ich finde den Song bis jetzt unfair gegenüber dem Thema Liebe. Mama, hörst du, ich liebe dich von allen Seiten. Man kann mit Liebe übertreiben. Man kann Liebe leihen, man kann Liebe überweisen. Was soll denn Liebe heißen? 300 Kickdown, Tunnelblick, kein Netz, Herzbunker, kein Traum, unbedingt weit weg. Sehe ich nicht so. Keine Ahnung. Also, ich fühle mich gerade, boah, das geht jetzt vielleicht ein bisschen zu tief. Ich fühle mich gerade, als hätte ich das erste Mal Also sprach Zarathustra von Nietzsche gelesen und da habe ich auch so richtig war ich gar nicht damit einverstanden mit der Philosophie und genauso hier mit Kapital. Also, ich sehe das Thema Liebe deutlich anders und vor eineinhalb Monaten oder nee, vor zwei Monaten wurde mein Herz auch geisteskrank gefickt. So ist nicht. Also, es ist jetzt nicht so, dass ich da jetzt nur gute Erfahrungen gemacht hätte und auch die erste Trennung war geisteskrank scheiße. Ich würde niemals jemanden raten, auf Liebe zu verzichten oder Liebe schlecht zu reden, nur weil es mal wehtun kann oder dich in so ein richtig ekliges Loch ziehen kann. Finde ich nicht so geil. Es ist ja die Art und Weise, wie Capital die letzte Trennung verarbeitet hat. Also, ich sage nur, dass ich nicht mit ihm zustimme. Ich finde, der Song hat trotzdem seine Existenzberechtigung. So ist nicht, bitte nicht falsch verstehen. Wenn das die Art und Weise ist, wie er es verarbeitet, dann ist das wichtig und auch richtig so. Aber man sollte immer nach seinen eigenen Wertevorstellungen gehen und nicht einfach blind hinterherlaufen, was irgendein Künstler, YouTuber oder Streamer einsagen. Ich glaube, das ist das, was ich aussagen möchte. Geschloss, schwache Draht, Passwort, Hightech. Alles tun, damit sich nie wieder jemand einhackt. Fake Love, Mask auf, guck, wie die Zeit rennt. Ihr habt mich doch genug gefickt, reicht jetzt. Meine Tasche voller Geld, ich bin reich jetzt. Aber lass mein Herz in Ruhe, da ist kein Cent. Liebe kommt einfach so. Ohne Plan, Liebe ist dein Neuanfang, Liebe ist dein Untergang. Denn alleine lieben geht nicht, es geht nur zusammen. Lieben ist mehr als nur rausgehen, um Spaß zu haben. Denn Liebe ist wie Autofahren. Ohne Bremse mit 300 auf der Autobahn. Liebe ist glücklich sein, Liebe ist eine Krankheit haben. Denn wenn Liebe geht, bleibt der Schaden ein Leben lang. Liebe ist was Schönes, Liebe ist der größte Fehler. Darüber habe ich auch mich letztens unterhalten. Also wir Menschen sind die einzigen Lebewesen, die Liebe in dieser Form erfahren können, wie wir es eben tun. Und auch wenn es dann mal nicht gut läuft, sind wir mit die einzigen Lebewesen, die sich von so einem krassen Gefühl auch wieder erholen können. Das schafft natürlich nicht jeder, aber allgemein als Faustregel kann man festhalten, dass Menschen das schaffen. Habt niemals Angst, euch zu verlieben. Das möchte ich sagen. Jeder Liebe fühlt sich schön an, Liebe fickt dich früher oder später. Muss nicht sein. Das sehe ich bei meinen Eltern. Die sind seit Jahrzehnten glücklich verheiratet, die machen alles zusammen, aber auch getrennt. Die fliegen auch mal alleine irgendwie in den Urlaub. Meine Mom dann in die Türkei, mein Dad dann nach Spanien zum Beispiel. Es geht.
Es geht definitiv. Und da habe ich in meiner Familie Glück. Falls es bei dir nicht so ist, glaub mir, es geht. Es geht. Auch wenn du vielleicht andere Erfahrungen gemacht hast. Warte mal kurz. Gib ihn. Liebe ist wie Drogen konsumieren. Ich will doch nur einmal probieren. Doch aus einmal wird einmal zu viel. Und auf einmal bist du einer von vielen. 300 Kickdown, Tunnelblick, kein Netz. Herzbunker, kein Traum, unbedingt weit weg. Dicke Schloss, schwache Draht, Passwort, Hightech. Alles tun, damit sich nie wieder jemand einhackt. Fake Love, Mask auf, guck. Ich kenne die Phase, wo man denkt, hoffentlich kommt niemand mehr in mein Herz. Also ne, mit dem Stichpunkt, hoffentlich, dass sich niemand mehr einhackt. Aber glaub mir, irgendwann erholt man sich davon, wenn man gut mit der Situation umgeht, Sport macht, viel draußen macht, ne, sich die Zeit vertreibt und Hobbys sucht, dann wird das schon. Und dann will man das Gefühl schon irgendwann nochmal wieder haben. Dann ist man auch irgendwann wieder bereit dazu. Aber ja, die Phase ist auf jeden Fall Real Talk, die ist krass. Wie die Zeit rennt, ihr habt mich doch genug gefickt, reicht jetzt. Meine Tasche ist voller Geld, ich bin reich jetzt. Aber lass mein Herz in Ruhe, denn da ist kein Cent. Bah, geil! Liebe gibt dir wirklich Kraft. Liebe ist dazu auch eine schwere Last. Liebe ist echter Hass. Liebe ist, habe ich schon zu oft gesagt. Denn vielleicht habe ich doch echte Liebe nie gekannt. Wo bin ich bloß hingerannt? Ich sag dir, wie es ist, ich kann nicht mehr, ich brauche Liebe. Lieber verliere ich alles, ja. Aber ich riskiere. Ja, genau das meine ich. Genau das meine ich. Sehr geil, sehr, sehr geil. Alles, was ich gesagt habe, in mich zurück. Der Junge macht doch die richtige Message am Ende noch. Wunderschön. Alter, geil. Zum Glück. Nein, ich höre nicht schon. Ich akzeptiere. Denn am Ende krieg ich auch nur das, was ich verdiene. 300 geil. Kickdown, Tunnelblick, kein Netz, Herzbunker, kein Thron, unbedingt weit weg. 300 ja. Kickdown. Ja! 1 zu 1, Real Talk 1 zu 1, hammergeiler Song. Wie gesagt, vor 2 Monaten wurde mein Herz gefickt und ich bin jetzt umgezogen, 600 Kilometer weiter weg für 2 Monate. Und das tat Real Talk richtig, richtig gut, Alter. Von dem scheiß Kaff, wo ich so viel mit ihr gemacht habe, einfach weg, wo ich keine Erinnerung mit ihr habe. Das hat mir so geholfen, damit abzuschließen und das einfach besser zu verarbeiten, hammergeil. Kickdown, Tunnelblick, kein Netz, Herzbunker, kein Traum, unbedingt weit weg. Dicke Schloss, schwache Draht, Passwort, Hightech. Alles tun, damit sich nie wieder jemand einhackt. Ja. Ich habe so ein bisschen das Gefühl, dass er den Text nicht an ein Stück geschrieben hat, sondern wirklich, dass da Wochen oder Monate zwischenlagen. Weil diese Selbstreflexion am Ende, die hast du nicht in der Phase, die du in den ersten 2 Drittel von dem Song gehört hast. Hammergeil. Man sieht im ganzen Song so eine richtige Entwicklung. Voll geil. Meine Tasche voller Geld, ich bin reich jetzt. Aber lass mein Herz in Ruhe, da ist kein Cent. Geil. Richtig, richtig guter Song. Ich muss sagen, mit einer meiner Favorite Songs auf jeden Fall. Hammergeiler Song. Real Talk, richtig, richtig gut umgesetzt. Man sieht die Entwicklung. Und auch wenn ich am Anfang ein bisschen negativer eingestellt war dem Ganzen gegenüber, hat am Ende doch noch das Richtige gesagt und wirklich die richtigen Sachen mitgegeben, dass man das trotzdem riskieren sollte. Hammergeiler Song. Wirklich mega nice. Ich glaube, mit einer meiner Favorites, wenn ich jetzt die Songs aus dem letzten Album dazu rechnen sollte, die auch in die ähnliche Richtung gingen. Aber jetzt wieder eine Frage an euch. Wie fandest du den Song und hat dir dieser Song tatsächlich geholfen mit dem letzten Heartbreak, den du hattest? Falls du in letzter Zeit einen hattest. Konntest du dich darin auch so selbst wiedersehen, wie ich es getan habe? Oder war das eher so, nee, bei mir, ich gehe da ganz anders mit der Ursache um, ich verarbeite das anders? Lass es mich gerne in den Kommentaren wissen, ich lese mir das wie immer sehr gerne durch. Und wir sehen uns im nächsten Video wieder. Bleibt gesund, passt auf euch auf und auf euer Herz. Haut rein, ciao, ciao. Tunnelblick, kein Netz, Herzbunker, kein Traum, unbedingt weit weg. Dicke Schloss, schwache Draht, Passwort, Hightech. Alles tun, damit sich nie wieder jemand einhackt. Fake Love, Mask auf, guck, wie die Zeit rennt. Ihr habt mich doch genug gefickt, reicht jetzt. Meine Taschen voller Geld. Ich bin reich jetzt, aber lass mein Herz in Ruhe, da ist kein Cent.